Und jetzt muss ich den neuen Überlebenden erstellen, oder? Moin Leute, herzlich willkommen zurück zum Video auf meinem Kanal. Ihr könnt gerne meine anderen Videos gucken, meinen Kanal abonnieren, meine Glocke aktivieren und keine weiteren zu verpassen und meine Videos liken. Heute, das Crossover fängt an, zusammen mit Handwerker Gamer. Hallo? Also ganz auf neuen Überlebenden erstellen. Danke. Are you the one Wenn eine I've been Cutscene waiting kommt, for? Einfach Links-Klick drücken. You might be. I hope so. It's been so many cycles Jetzt kommt da since so I ein was her. Intro-Video. Hä? Do Einfach I even Linksklick still drücken. Remember hope? I wasn't sure you'd ever turn up. The odds just kept getting longer. Und dann sollte ein langer Ladescreen I kommen. Guess I've been losing faith. Okay. Ja, schauen wir jetzt mal das Videodings da. You have to reach me. Everything depends on your survival. Master So ein this langer world. Ladescreen. Make allies of its many creatures. Grow your strength and skill. Explore this place like I did so long ago. Put the pieces together and find me, survivor. You may be the only one who can. Boah, ist eindrücklich das Video. Okay, ich denke, also bin ich. Seh dich. Ich bin, glaube ich, da. Ich auch. Was muss ich jetzt machen? Ah, gut. E halten für Optionen. Ja, E halten und dann oben in der Mitte auf Stamm beitreten. Du bist jetzt mein Stamm. Ja. Ah, halten. Ah, Stämme zusammenfügen. Gut. Hallo, mein Stamm. Du Jetzt müsstest kannst mal ein du bisschen Ressourcen Hamburger farmen. Essen, du bist sehr dünn. Was muss ich? Ist besser. Ressourcen. Du musst Ressourcen holen. Also da reinhauen, da. Ja. Au. Du brauchst 10 Stroh, ein Holz und ein Stein. Aber das Ding da gibt keine Ressourcen, das ist jetzt schon kaputt. Ja. Dann kannst du auch einen Baum hauen. Also ich spiele jetzt da in der Ego-Perspektive. Kann ich auch im anders spielen? Ja, Mausrad. Mausrad. Ah, danke, ja. Maus. Jetzt stehe ich hinter mir. Ja. Ich würde nicht zu lange draufhauen, wegen bekommst Schaden. Ja, aber ich muss ja da. Nur so viel, wie du brauchst. Und dann craftest du eine Pickaxe. Eine Pickaxe, also. Und wie viel habe ich jetzt? Aufbau. So sehe ich das? I, Inventar. I. Okay. Und wenn oben steht, neuer Level verfügbar zur Anwendung, Inventar öffnen, drückst du I und dann gehst du oben in der Mitte auf Engramme. Das sind diese drei Stammverwalter, warte mal, ah, 10 sechs Gruppen. Säcke. Säcke. Ah, Engrammpunkte, 0. Ja, die bekommst du, Ah, wenn du jetzt ein kann Level ich machst. eine Steinhacke kann ich bauen. Ja, du kannst Sachen erlernen. Okay, Steinhacke ist gut, oder? Mache ich Also eine Axt. Steinspitzhacke. Ja, Und wie mache ich die jetzt? E drauf oder Rechtsklick und dann herstellen. Fehlt mir da jetzt noch was? Haltbarkeit, keine Ahnung. Die Ressourcen werden dann angezeigt, wenn du mit der Maus rüber gehst. Ja, ich brauche ein Holz, ein Stein und 10 Stroh. Und ich habe keine Ahnung. Irgendwas fehlt vermutlich. Also ich habe Stroh. Keine Ahnung, wie viel. Vermutlich habe ich zu wenig. Wie kriege ich Siehst ja, Stroh? ob es rot ist oder Baum schlagen. Baum. Ich kann dir Stroh geben. Hier. Ah, Achtung, Baum fällt. Hier. Lass dir aufheben. Aufheben, alles. F. Okay. Oder E ging auch. Ja, alles aufheben, stand F. Und jetzt wieder Inventar. Und dann Engram-Punkt. Aber ich habe bei Engram-Punkt habe ich 0, dann kann ich auch nichts machen, oder? Ja. Verfügbare Punkte steht unten weiter, dort habe ich 2. Wir brauchen jetzt Level und deswegen machen wir jetzt einen Note Run. Ah, was? Note Run. Explorer Notes einsammeln. Komm mit. Und das heißt es auf Deutsch? Entdeckernotizen einsammeln. Die geben Erfahrung. Oh, das ist aber ein grosser Dings da, Fisch, Fisch. Das ist ein Ichi. Oh, Wie komme ich wieder Delfin. an? Bin ich wieder... Kann ich atmen? Bin ich... Ah, gut. Ich war da unter Wasser. Ui, du kannst aber viel leichtfüßiger rennen als ich. Ah, springen, springen, okay. Wo gehen wir jetzt hin? Weit weg. Und wann bauen wir Haus, Lagerfeuer? Eine Base bauen wir später. Wir brauchen erstmal Erfahrung. Was ist... Oh, ich bin erschöpft. Ja, einfach stehen bleiben kurz. Lädt sich die Ausdauer auf. Okay, und was ist das da für ein Ding da? Das kann Das man ist ein das... Dodo. Kann ich das essen? Ja, Will ich das essen? ja. Aber der fällt nicht um. Schlag weiter drauf. Ja, wild, Aber weiblicher Dodo. jetzt ist er betäubt. Bewusstlos. Wenn du jetzt bewusstlos ist, kannst du ihn zähmen. Aber dazu bräuchte ich Nahrung. Habe ich nicht. Was hast du jetzt gemacht? Ihn umgebracht. Wir Ah. zähmen später Tiere. Ah, okay. Der werde nur nervig Hey, zum Mitnehmen. du hast Kaka gemacht, Kaka. Ja. Kann ich das jetzt... Uäh. Das will ich nicht. Oh, da hat's aber große Dinge da. Was genau hast du gemacht? Inventar. Ich habe Essen. verfügbare Punkte 3. Also ich levele jetzt mal Ausdauer. Nahrung. Nahrung nicht. Und Trinken auch nicht, das lohnt sich nicht. Also Gesundheit mal ein bisschen. Gesundheit, Ausdauer, und Gewicht ist auch gut. Nahkampfschaden vielleicht 1, 2 Level. Bewegungsgeschwindigkeit ist wichtig. Und Resistenz. Und die handwerkliches Steinhacke. Geschick kommt so drauf an. Notiz, Steinhacke. Ah, keine Ahnung, geht nicht. Ich bin nicht Steinhacken. Oh, was ist das? Aufheben. Heb das auf. Merci. Jetzt bin ich leichter. Aha, und ich bin schwerer. Ja. Das ist wie im richtigen Leben. Wo So, sind weiter. Ich bin heiß. Ihr ist heiß. Nein, ich bin heiß. Ah, ich habe heiß. Okay. Ja, Was muss ich jetzt ins Wasser? noch nicht. Dir ist heiß, du solltest bald einen kühleren... Ah, was ist das da für ein... Ist das ein gefährlicher... Ja. Dann will ich nicht in die Nähe. Ja. Ich gehe ins Wasser. Nee. Mir ist heiß. Aber nicht... Das ist die erste Heißstufe. Die erste, die ist nicht schlimm. Ah, die überlebe ich. Ja. Ich will auch keinen Sonnenbrand. Das gibt's nicht. Ah, ich kann auch ganz schnell rennen. Ja, sprinten. Und dann werde ich wieder müde. Was sind das? Dodos? Ja. Okay. Also, ah, da links drüben hier ist aber irgendwas Komisches. Das Der Tier. riesige schwebende Turm? Nein, die komischen Dinge, die sich da bewegen am Strand. Die Tiere da mit den Flügeln. Pterodons. Also Ausdauer aufladen, bis sie voll ist. Siehst du unten rechts der Blitz. Und dann schwimmen wir rüber. Also die ist ganz voll. Ja, schwimmen. Okay, schwimmen. Und weg von den Megalodons und vor allem vor den Mantas. Mantas sind noch schlimmer. Manta, Megalodon. Okay. Ich werde angegriffen. Piranha. Piranha. Oh, ich bin jetzt tot. Du kannst neu spawnen, aber dann wähl dann den Spawn West 2, glaube ich, müsste es sein. West Warte, ich 2, Westzone Warte, ich gucke 2, selber Mittel. Kurz. West, ja, West 2. Spawn bei West 2. Westzone 2, Mittel. Neuen, ah, Respawn hat zufälliger. Ja, zufälliger nur Respawn. Ort. Respawn, zufälliger Ort kann ich wählen. Ja, das wird schon das sein. Oh. Okay, jetzt bin ich. Ah, ich bin genau bei dir, glaube ich, oder? Ich wurde zu dir teleportiert wegen dem Radius. Es buggt wiederum. Also, Ah. unsere Items sind noch hier hin. Die können wir jetzt holen. Okay. Und wieso sind wir jetzt genau durchs Wasser geschwommen, wenn ich da dann sterbe? Wir müssen auf diese Insel. Ah, weil wir die Karte The Island spielen. Nee, wegen den Entdeckernotizen. Da, ich werde verfolgt von Kniebeißer. Ja. Der klaut immer Items. Aber du hast nichts, also. Ah, dann kann ich ihn jetzt anlocken und dann mit meiner Faust streicheln, bis er K.O. ist. Ja. Das geht. Ja. Ah, aber der Ah, okay. Kann ich ihn denn zähmen? Nicht. Nee. Was war das? Weiblicher PK irgendwas? Der ist jetzt bewusstlos. Und jetzt weiter draufhauen. Ja. Ah, aber ich treffe nicht. Ich baue ihn ab mit der Axt, dann bekomme ich Leder. Wieso hast du eine Axt und ich habe keine? Gut. Du bist schon Level 5. Hol deine Items im Wasser. Es Ah. ist im grünen Strahl. Der grüne Strahl, das bin ich. Also war Das ich. ist eine Leiche. Ja. Oh, das ist aber im Wasser. Ja. Oh, das ist aber ganz große Fischfisch. Zurück ans Land, zurück ans Land. Wir müssen die Piranha erstmal töten. Ah, müssen wir. Okay, ah, der tötet mich schon wieder. Ja. Oh, jetzt habe ich da so roter Bildschirm. Ja, blutig. Fast tot. Fast tot. Piranha geht weg grad. Ja, ich bin jetzt fast tot. Das muss ich machen. Ich hol deine Items. Da. Warte kurz. Aber ich brauche, glaube ich, ein Pflaster. Hals automatisch. Aber ich habe so Knochenbruch, steht da. Ja. Und der stöhnt Warte einfach. ganz, wie wenn ich morgens aufstehe ungefähr. Wo ist der Megalodon hin? Ach da. Schwimmt weg. Boah, mir geht's nicht gut. Nicht schlimm. Er läuft auch nur noch ganz langsam. Er hat etwas gebrochen. Ja. Einfach warten, der regeneriert schon automatisch. Oder ist was? Ja, ich hab ja Also, nichts. Deine Items. Du hattest Holz, du hattest das. Du hattest das und das. Okay. Das reicht für eine Spitzhacke schon mal zu craften. Und dann noch das hier und Spitzhacke. das hier und dann kannst du eine Axt machen. Und wie craft ich die jetzt schon wieder? V. Mit was? V. Und die ganzen Skins, die brauchst du nicht, kannst du wegwerfen. Was Bau? Fackel. V. Bau? V wie Vogel. Ah, V wie Vogel. Drücken. Keine Ahnung, geht nicht. Funktioniert, glaube ich, nicht. Irgendwie. Was fehlt denn noch? Ich habe keine Ahnung. Gesundheit. Ich levele mal ein bisschen Gesundheit. Ich habe ja nicht so viel. Wenn du V drückst und mit der Maus auf das gehst, was du craften willst, dann wird da rechts Bei den Herstellungsanforderungen wird dir angezeigt, was du brauchst. Das, Ein was Holz, rot ist, ein hast du Stein. Nicht. 10 Stroh, ich habe alles. Dann leuchtet das Item auch weiß. Ja. Dann kannst du es herstellen. Aber Entweder drückst du vermutlich E drauf oder du drückst Rechtsklick und dann herstellen. Rechtsklick geht nicht. Ich habe in die Hose geschissen. Ich habe was falsch gedrückt. Der hat Durch die Hose geschissen. Durch die Hose, okay. Und wie gehe ich jetzt wieder raus aus diesem Inventory? Mist. Escape. Aufheben, alles. Jetzt müsstest du I drücken und das Item unten in die Leiste ziehen. Was für ein Item? Das Item in die Leiste ziehen. Feuerstein. Ja, nicht den Feuerstein. Die Axt oder die Spitzhacke. Ah, das habe ich jetzt. Ja, wenn du es gecraftet hast. Oh. Nee. Ich glaube nicht. Kannst du mir eine Axt geben? Gib mal den Feuerstein. O draufdrücken oder einfach rechtsklicken und dann fallen lassen. Ah, fallen lassen. Okay, Feuerstein ist weg. Jetzt craftest du mir mal eine Axt. Und dann eine Spitzhacke. Da kommt wieder so ein Ding, so ein Getier. Das sieht ist friedlich. böse aus. Der ist Das ist friedlich. friedlich. Okay, jetzt habe ich Aufheben. Alles in der Nähe aufheben. So, gut. Und jetzt wieder Inventar. Inventar und ausrüsten. Dann. Jetzt habe ich eine primitive Steinachse und die ziehe ich auf die 1. Ja. Und eine Spitzhacke, die ziehe ich auch auf die 2. Hä? Korrekt. Ja. Und dann habe ich einen Hut. Nein, habe ich nicht. Und das hier lang. In Richtung Wald. Hier lang Richtung Wald. Wo bist du? Ja. Ah, da drüben. Im Wald. Und wie nehme ich jetzt die Spitzhacke? Ah, die nehme ich mit 1. Ah, genau. Und wie lege ich sie wieder weg? Gar Nochmal die gleiche Taste drücken. Also, du Ah, gehst ja. jetzt geradeaus. Ja, genau, geradeaus einfach. Okay, wieder was gelernt. Wieso bist du Level 10 und ich bin Level nichts? Hier. Das hier. Geh da hin. Das öffnet sich jetzt. Das gibt Erfahrung. Okay. Und wie lange noch? Kann ich es wieder zumachen? Ja. Nerva-Notiz. Entdeckernotiz. Ah, das sind so Entdeckernotizen. Ja, genau. Gut, danke. Jetzt gehen wir weiter links lang. Da hat's Durch den Früchte. Wald. Ja, und du kannst mit E aufsammeln. Mit E. Geht nicht. Aber du musst hier weiter nach links kommen. Dem Hügel Links, entlang. Links, links, links. Scheiße, ich habe keine Ahnung, wo du steckst. Links, okay, links. Aber das ist nur Wald. Ja, durch den Wald durch. Ah, jetzt sehe ich dein Namensschild da vorne. Ja. Hier ist die nächste Kiste, die Du Erfahrung bist gibt. Level 16? Wieso bist du Level 16? Die Kiste. Und ich bin immer noch Level Explore Not. I am perplexed. Even with an Okay. expanded number Aber of das kann ich auch test wieder subjects, I just zumachen, oder? cannot find the Ja. passion Muss ich I once nicht had for my lesen, research. zuhören. I truly thought that my recent Weil, adventure had lit a fire in my belly, but das I hört aber nicht constantly auf. find myself Das textet losing mich voll. focus. Auf Englisch. Ja. Confound it all. Ja. Ich Perhaps brauche said Google adventure Translate. itself is the problem. Thinking about Nee. it, Okay, I am brauche ich always nicht. eager to discuss Kann ich the das hauen da? obelisks and the Oh. artifacts I found with my assistant. Entschuldigung. Even when I'm not in the mood Ich for wollte- Nee, kannst du nicht. There is a certain Weiter am Ah, Strand Mist. entlang. Ah, ich habe schon wieder Kacke gemacht. Something that causes Nee, my ich. thoughts to drift Ja, in ich one auch. direction, like the pull of a Ah, strong dieser Fast Food ist einfach nicht gut. But it could simply be a passing fancy. I must give Weiter myself more durch den time. Wald da lang. Jetzt sind wir außerhalb des Walds und da hinten ist die nächste Kiste. Und wann bauen wir jetzt eine Basis? Wenn wir mit dem Neutron fertig sind. Geh mal da zur Kiste, ich gehe kurz zum Wasser, ich muss trinken. Und ich muss nicht trinken. Ja, ich glaube noch nicht. Kannst ja rechts gucken. Der Wassertropf, ist der leer? Fast. Ja, dann geh zum Wasser und trink. Und der Fleischtropf ist auch fast leer. Und der Gewichtstropf ist fast voll. Ja. Und wie trinke ich jetzt? E. Wenn ich im Wasser stehe, drücke ich E. Das hörst du. Ja, jetzt hat er getrunken. Der Wassertropf Jetzt ist wieder voll. Nach hier oben kommt zu der Kiste. Kiste, Kiste, wo steckst du jetzt schon wieder? Hier die Ruine. Ich habe keine Ahnung, wo du bist. Ich laufe mal in Du diese bist weiter Richtung. Links. Weiter Links. links. Noch mehr Ja. links? Oder ist das gut? Nein, etwas so. Ah, jetzt zeigst du mir deinen Namen wieder an. Ah, ich bin schon wieder heiß. Uah. Okay. Wieso hast du Kleider an? Wo hast du die Hab her? ich gecraftet. Ah, I was ever so glad to see Miss Walker again. Schon wieder My englischer assistants are Text. clever in their own right, but dear Gut, Helen hast du is still the only gecraftet? person Da, I feel links, links von comfortable uns. diving into my deeper theory. Schildkröte. Ah, Schildkröte. I fear that I may Das have kept klingt- Und weiter hier lang? in edgewise, though. Das klingt nicht so, als müssten Once wir I got Angst going haben. on the obelisks, why, I just couldn't contain my enthusiasm. My word, I really Also have become quite enamored mein with the subject, haven't I? Essenstropf ist Well, praktisch that leer. settles it. After this next set of Ich glaube, wir trials, müssten I mal so shall go check on the eine Iron Beere Brotherhood's essen oder progress. sowas. Ja, können wir gleich machen. Convince Miss Walker to Also wir join müssen hier us. We can make a hochlaufen, real scientific dann über die expedition Steine out of it. klettern. Kann das mein Charakter? Ja, Neuer Level verfügbar. Muss springen. Nein, noch nicht hier. Es war da vorne müsste es sein. Ah, ich glaube, ich bin runtergefallen. Ihr müsst weiter am großen Feld entlang. Ein bisschen weiter runter und da lang. Ja, genau. Hier vorne. Hier. Hier. Hier musst du Oh, hier das war gegen den schmerzhaft. Stein. Nein, wieder hoch. Da Da? Unten drauf, da, wo der Baum ist. Baum, Da Baum. auf den Stein. Ah, Jetzt hier hoch. Also wo bei dir da? Warte, ich komme nochmal runter. Hä? Du, wirklich da hoch müssen wir. Dann du machst Also, so, so. Dann. Dann so. Ah, okay. Relativ schwierig, ja. Könnten wir nicht einfach unten am Wasser entlang gehen? Nein, wir müssen nach oben. Ja, genau hier lang. Dann hier müssen wir jetzt diesen, warte, hier auf den Stein. Springen auf den Stein. Hier rumspringen. Auf den Stein. Ah, ich bin schon wieder runtergefallen. Und dann hier. Also, was haben wir die erste Stunde gemacht? Wir sind runtergefallen. Ja, auf den Stein. Genau. Hier vorne, dann auf den Stein da vorne. So Dinge sind sehr schwierig für mich. Also Ja, das genau, dürfen hier wir lang, dann nicht hier drauf. allzu oft machen, Oder hier lang. weil sonst Mit ein bisschen, ja genau. Hier verzweifle lang ich. laufen. Nicht runterfallen. Nicht runterfallen. Das Dann ist immer schwierig. hier auf den Stein. Hier hochlaufen. Muss ich eigentlich ein bisschen wegen Heckenschützen immer ausweichen oder so, oder? Wir haben keine Heckenschützen. Hä? Ah, nein, hier, warte. Hier Ach, außen hier rum. hat's mir jetzt gefallen. Hier außen rum. Dann hier Anlauf holen und so drauf. Über diesen kleinen Hügel. Und hier lang. Ja. Bei diesem Stein kann man einfach kaputt kloppen. Weil der ist nur im Weg. Soll ich da irgendwie helfen? Kann ich helfen? Ja. Dann hier lang. Was ist das? Ja, ich hab Aufheben. Steine eingeworfen. Dann nehme ich jetzt hier mit, oder was? Kannst du? Einfach Also hier am Rand entlang laufen. Ganz knapp. Mein Magen knurrt. Also der Nicht von schlimm. meinem Avatar da, meine ich. Nicht so schlimm. Dann hier lang. Und jetzt hier diese Box einsammeln. Es gibt nochmal wieder dicke Erfahrung. Box, Box, Box. Utahraptor Prime. Ah, Raptor irgendwas. Sehr schön, sehr schön. Also, ich Jetzt wieder brauche was, leveln. Was wie leveln. Ja, auf die Level verteilen und dann Ah, ich habe 28 erlernen. Level. Also ein bisschen, was soll ich hier lernen? Gewicht, Meine Gesundheit nimmt ab. Vermutlich, weil ich Hunger habe. Ja. Dann ist das hier. Ich mache noch ein bisschen Level-Zeugs. Was muss ich essen? Ja. Das hier. Okay. Alles Aufsammeln. aufnehmen. Und dann wieder Inventory. Inventar und dann E draufdrücken. Dann isst du das automatisch. E. Ja. Das ist zwar rohes Fleisch und ist nicht gesund, aber das ist nicht schlimm. Es gibt viel Essen und es macht nicht so viel Gesundheit weg. Und jetzt müssen wir zurückgehen und wieder runterklettern hier. Jetzt sind wir da hinauf für rohes Fleisch zu essen. Für die Notiz. Ah, für die Dann- Notiz. Gehen wir jetzt zurück, am Rand entlang wieder. Also da, wo wir hergekommen sind. Ja, genau. Also mein Herz rast vom Charakter. Und dann hier runterspringen. Möglichst so, dass du nicht viel Fallschaden bekommst. Dann können wir hier runter und dann hier lang. Ja. Was kann ich machen, dass mein Herz nicht mehr so rast? Warten. Keinen Schaden bekommen. Das muss für hier. Jetzt müsste. Ja, hier ist es. Du verhungerst, finde schnell irgendwas zu essen, aber ich habe doch jetzt gerade was gegessen. Ja, dann hier, warte. Habe ich zu wenig gegessen? Zweimal rohes Fleisch, okay. Dann Und hier, ganz vorsichtig an dieser, genau hier, wo ich bin. Und Hier. nochmal verbrauchen. So. Und dann schau, hier bei dieser kleinen Ecke hier, wo die Kante kürzer ist, ganz langsam. So runter, ganz langsam. Dass du nicht direkt runterfällst ins Meer. Und dann landest du auf dieser Plattform. Aha. Oh, Zu weit. überlebe ich das? Ja, tatsächlich. Ja. Ah. Entweder gehen wir jetzt wieder nochmal da hoch oder wir vergessen es einfach. Ich bin Weil es ist. vergessen. Ja, okay. Also jetzt habe ich kalt. Ich bin Ja, kalt raus aus und dem nass. Wasser. Ja, bin ich. Ich komm gleich runter, ich level noch kurz. Also ich habe immer noch Herzrasen. Vermutlich müsste ich noch etwas mehr essen. Trink doch direkt mal, wenn du unten bist, Wasser. Wasser. Das Wasser Wasser ist voll. Okay. Essen ist. Verhungerst du noch? Ich denke ja. Essen ist leer. Ah, da bist du ja. Hier steht unten rechts. Also in der von rechts nach links unten steht da noch irgendwas anderes als kalt oder das Pfeile nach oben steht da irgendwas Ja, Essen. dort steht so, es sieht aus wie ein Magen. Der blinkt rot. Eine Hungerkeule. Eine Keule? Ja, kann sein. Ja. Hast du noch Essen für mich? Gut. Oh, du hast ja ganz viel Essen. Wieso gibst du mir nur so wenig immer? Damit du nicht alles isst und dann stirbst. Weil das Essen macht Schaden. Aber halt nicht so viel. Weil wir haben das noch nicht gebraten. Also ich bin immer noch völlig unterernährt. Ich brauche besseres Essen. Oder ist das ein Knochen einfach nur? Nein, nein. Aber es wird, glaube ich, besser. Ist hier drüber? Der Jetzt hier- Pulsschlag Nicht hört nach links, nach rechts. Der Pulsschlag wird etwas ruhiger und der Knochen, der Magen, das Ding da ist weg. Springen. Mit Anlauf. Gut, dann hier lang. Und genau hier ist die nächste Kiste. From 10 afar, Level. it's hard to believe that Lecker. Quetzalcoatlus is one of the largest avians on the Ah, island. Okay. It shares a similar silhouette with the Pteranodon and nests near the absolute highest peaks. Upon closer inspection, Quetzalcoatlus Ah, is ich mach sogar Metall. of tremendous power. Ja, das ist wichtig für später. Und wieso hast du Kleider und ich nicht? Es sind schlechte Kleider. Ist also Aber ist eigentlich nicht. Also Ist nicht jetzt wichtig. Verhungere ich schon wieder. Wir müssen unbedingt mehr essen. Wollen wir da drüben diese Tiere da? Ja, Ist zum zu Essen. stark. Hier weiterlaufen. Ich muss auch noch einmal essen. Aber wir sollten was kochen, oder? Weil rohes Essen, hast du gesagt, ist nicht gesund für mich. Ja, aber wir müssen noch mal. Warte, da lang, dann. Kann ich auch etwas Veganes essen? Ja, Beeren. Okay. Musst du aber erst sammeln. Wenn du einen Busch siehst, E gedrückt halten drauf. Dann sammelst du, bis er kaputt ist. Aber du musst dafür das Item, was du hast, liegt Fleisch am Boden. Kann ich das essen? Theoretisch schon. Okay. Aber das sind Mücken. Mücken sind stark. Oh! Die sind stärker als ich. Ja. I know. Okay. Jetzt bin ich ein bisschen tot. Ja, Respawn. Wo? Genau da, wo vorhin. Also Westzone 2. Ja. Halli, Wie hallo. viele Skins hattest du wieder dabei? Ist das alles von mir? Ja. Aber das ist nicht das, was du aufheben solltest. Wieso? Also, dein Zeug war das, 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 alles deins. Okay. Und was mache ich jetzt mit diesem Druckli da? Nix. Die Einfach lasse ich liegen lassen. Liegen lassen. Hey, Ja. ich verhungere nicht mehr. Mir geht's wieder gut. Einmal sterben und du fühlst dich wieder wie neu. Wohin gehst du jetzt? Wir gehen jetzt erstmal an einen Ort, wo wir eine Basis aufbauen können. Okay, wir spielen schon 32 Minuten. Also noch eine halbe Stunde, dann ist diese Episode Folge. Folge vorbei. Und dann geht's morgen weiter. Genau. Ah, mir ist schon wieder kalt. Muss ich Gleich durchs Wasser? Oh, ich habe wieder Kacke gemacht. Nee, ich. Ah, was hast du? Ja. Guck mal auf die Hungerkeule auf der rechten Seite. Hungerkeule voll. Ist die grau? Nein, blau. Grau. Okay. Jetzt grau. Drück mal Plus. Also ganz rechts. Was? Ganz rechts. Auf der Tastatur. Plus. Ich habe kein Plus. Ich habe eine TKL-Tastatur ohne Plus. Ich habe kein Oh. Nummernfeld. Weil auf Plus kann man auf Command kacken. Ah, gut, das ist jetzt nicht so wichtig. Das ist die wichtigste Taste. So, hierhin, Ausdauer aufladen und wieder übers Wasser. Wieso muss ich dann kacken? Damit ich leichter werde, oder? Damit die Hungerkeule andere Noch Farbe nicht hat. durchs Wasser. Noch nicht durchs Wasser, weil da vorne sind Piranhas. Ich warte jetzt, bis die Piranhas hier hinkommen, damit ich sie umbringen kann. Die können wir dann auch essen. Aber muss ich die auch kochen? Ja. Ich habe wieder 5 Komm her, Level. Piranha. Ich mache mal ein bisschen Gesundheit. Ja, mach du das. Ich Ich denke, kümmere bei mich um die mir Piranha. ist Gesundheit wichtig bei mir. Soll ich dir helfen mit den Piranhas? Nein, jetzt durchs Wasser. Die Piranha wurde abgelenkt. Und ein bisschen links gehen. Weg von dem offenen Meer. Ja, Bevor die Piranha. Ja, okay, die Piranha kommt zurück. Aber ich klatsche sie. Ich klatsche die Piranha. Das finde ich gut. Naja. Aber ich habe einen Plan. Bist du jetzt gestorben oder was? Ja, aber warte noch eine Sekunde. Ich bin gleich wieder da. Ah, Dieser Glitch hat auch Vorteile. Oder ich Bug. Bin auch gestorben. Also wieder Westzone 2. Warte noch, warte noch. Sekunde. Jetzt, spawn, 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 spawn. Ich lebe, aber ich habe ein HP. Und wir sind. Wieso werden wir auf der Map nicht angezeigt? Die Einstellungen, wo haben sich resettet? Oh Gott. Also wo sind wir jetzt? Nicht da, Ja, wo wir sein sollten. Ja, schwer zu sagen. Die Einstellungen haben sich resettet. Meine Knochen sind gebrochen. Wir müssen, da ist das rote Teil, müssen einmal quer durch die Insel durch. Boah. Das wird was. Ja. Also wo allem müssen für mich- Ah, zum roten Strahl da. Nein, nicht zum roten Strahl. Ja, wir können ja mal zum roten gehen, das ist eine Abkürzung. Oder das Einfache, da sterben wir nicht direkt. Habe ich jetzt noch Spitzhacken? Ah, nein, ich habe keine Spitzhacke mehr. Aber die holen wir zurück. Die liegen jetzt immer noch dort und du hast 2 Stunden Zeit, die zurückzuholen. 2 Stunden. Ja, dann despawnt die. Und wenn du aus dem Server rausgehst, wird die Zeit pausiert. Okay, also wenn wir in 20 Minuten abbrechen, diese erste Runde Episode, und den Server verlassen, können wir dann morgen direkt hier wieder weiterspielen. Aber die Items sind nicht so wichtig, da ist jetzt nichts. Wir haben Steinspitzhacke, Stein, Axt, das ist nichts Wichtiges. Ja, und die ganzen Kleider. Ja, die sind billo. Die sind nicht teuer. Es wird langsam finster Ja. und wir haben Also- kein Haus. Brauchst du eine Fackel? Keine Also ich Ahnung. mach mein Gamma hoch. Jetzt habe ich da rechts unten habe ich so einen Typ, der sitzt so vornübergebeugt und stützt sich mit den Armen auf die Knie. Was bedeutet das? Also es ist genau so. Hier, nimm mal. Hier. Ah. Was ist das? Lies. Menschliche Fäkalien. Wieso habe ich Fäkalien aufgenommen? Nein, das hast du nicht aufgenommen. Das ist was anderes, was du aufgenommen hast. Du hast eine Fackel aufgenommen. Oh nein. Fackel? Ein Krokodil. Da, au. Ist das gut oder schlecht? Naja. Schlecht. Obwohl, wenn wir jetzt sterben, dann spawn einfach bei Südzone 1 direkt. Ja, aber Also wieder dort, wo wir ganz am Anfang gespawnt sind. Weil die Items, die sind nicht wichtig. Das Krokodil ist ja jetzt beschäftigt mit dem großen Teil da. Ja. Aber ich habe Knochen gebrochen. Ja, lass dich umbringen. Bist du tot? Ja. Dann spawnen wir bei Südzone 1. Also ich gehe jetzt mal mit diesem Krokodil. Ah, das hat nicht viel gebraucht. Ich bin nicht mal bis Dann spawn jetzt bei Südzone 2. 1. Südzone 1 leicht. Ja, genau. Respawn, hä? Genau. Okay. So, jetzt bauen wir uns neu auf. Aha. Und wo bist du jetzt schon wieder? Ich muss was austesten, nämlich wie weit reicht denn. Also die Einstellungen wurden resettet. Bleib mal stehen, bleib mal stehen. Ich gehe jetzt mal ein bisschen weg von dir und guck mal, wie weit ich wegkomme, ohne dass. Oh, irgendwas greift mich an. Ja, schlag zurück. Ich sehe nichts. Es ist absolut finster. Da 131. Ah, kann es sein, dass der mir die Augen zugespuckt hat oder sowas? Ja. Und wo ist der jetzt hin, dieser? Gute Frage. Wo ist meine Fackel? 180, ich kann 180 Meter von dir weg. Super. Also das ist nicht gut. Ja. Also müssen wir dann bei den Servereinstellungen noch ein paar Sachen ändern. Ja. Die Einstellungen haben sich zurückgesetzt und das passiert einfach manchmal. Denn das ist Ark und Ark ist Ark. Ja, ist ziemlich verbuggt, oder? Ja. Ich kann jetzt schon mal wieder meine Pickaxe rebuilden. Und mir direkt eine Axt machen. Ich finde da was. Ah, jetzt habe ich schon wieder Kacke gemacht. Und irgendwie wurde der Hungerverbrauch, der Wasserverbrauch erhöht. Das ist auch schlecht. Ich habe noch genug Wasser. Aber ich habe keine Ahnung, wo du bist, wo ich bin. Ich bin hinter dir. Es ist sehr finster. Also, wir bauen uns mal genau hier eine Hütte auf. Während der Nacht? Ja, klar. Also erstmal hier ist eine Stein-Pickaxe und Axt. Also das hast du schon wieder, so Zeugs? Ja, habe ich auch für dich gemacht. Ah, danke schön. Und wo ist jetzt die... Ah, ich habe gleich beides genommen. Sehr gut. Okay, und jetzt? Ja, warte eine Minute. Geh du sonst mal zu Büschen und farme, drück einfach halt E gedrückt und dann farbst du die Büsche alle leer. Dann farmst du Fasern und Beeren und so. Okay. Dann haben wir etwas, ein bisschen Kleinessen. Und ich fange schon mal an, eine Hütte zu bauen, direkt aus Holz schon. Wir skippen direkt, Ding. Wir skippen Stroh. Strohhütte? Ne, Stroh machen wir nicht, wir machen direkt Holz. Also du bist jetzt schon am Bauen? Ja. Weil bei mir ist es sehr dunkel, sehr finster. Ja, wird bald hell. Gut, bin ich froh. Dann sehe ich auch wieder was. Schlagen. Mit was muss ich da schlagen? Ja, mit Tools. Ah, ich habe jetzt also die Axt genommen und jetzt fallen die Bäume. Ich denke nicht. Ja, dann musst du vielleicht gucken, dass du was umbringen gehst. Aber Fleisch, hast du mir gesagt, muss roh sollte gekocht werden? Ja. Um zu kochen brauchen wir erstmal Fleisch. Also wir haben kein Fleisch. Okay, wir haben kein Fleisch. Wir sind vegan. Noch kein Fleisch. Aber ich habe Beeren. Ja. Ich hol Fleisch. Kann ich Beeren essen? Ja. Also wenn ich Wieso jetzt nicht? Inventar und dann habe ich da noch ein Chibi ausrüstbar. Was ist das? Ein Skin. Du brauchst keine Skins. Die kannst du wegwerfen. Kein Skin, okay. Und dann habe ich Azulbeere habe ich. Ja. Die kann ich essen. Ja, klar. Also essen, essen, essen. Essen, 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 essen. Dann habe ich... Dann geht's schneller. Was? E gedrückt halten, dann geht's schneller. Und dann Amabeere kann ich auch essen. Ja klar, alle Beeren kannst du... Ah nein, doch nicht alle. Wenn du Stimbeeren... Stim, nein, ja. nicht essen. Stim nicht essen. Und Narkobeere auch nicht essen. Die schwarzen und die weißen nicht essen. Essen. Nur die schwarzen und die weißen nicht. Schwarz, Narko. Narko nicht und... Ja, weil die machen dich... Wenn du die isst, dann schläfst du ein. Okay, aber Mayo, Dings, Mecho, ja. Mejoche, Beere kann ich essen. Hä? Ja. Gut, ist gegessen. Jetzt fühle ich mich schon gleich viel besser, glaube ich. Okay, und wieso kann ich noch nicht Lagerfeuer und so, wieso kann ich das nicht? Musst du ja lernen. Und wir haben schon ein Lagerfeuer und eins reicht. Du hast schon Lagerfeuer? Ja, klar. Ah ja, da steht's ja. Okay, wir haben Lagerfeuer, gut. Was soll ich erlernen? Kann ich was erlernen? Ich würde nicht alles immer erlernen. Ich würde nur Engramm, Sachen, die. Ich habe Engramm-Punkte 600. Ja, kannst viele Sachen erlernen. Aber musst erst drüber nachdenken, ob du es brauchst, ob wir das brauchen. Also Steinschleuder zum Beispiel. Ja, erlernen. Weil die brauchst du später für einen Bogen. Und einen Bogen sollte man erlernen. Ah, so. Bogen Und dann Sattel? Brauchst du nicht. Schade. Holzschild brauche ich auch nicht. Kiste, Strohwand, Lederschlafsack. Hier, ich habe noch was für dich. Nimm mal das und das. Ah, das und das. Nehmen, nehmen. Ja. Wo? Ah, da. Und komm mit Fleisch zurück. Wenn du einen Dino tot hast, baue mit der Axt ab. Also mit der Steinaxt. Ja. Nicht mit der Spitzhacke, mit der Axt. Mit der Axt. Und die. Aha, warte jetzt. Wo bin ich jetzt da? Inventar. Muss ich wieder. Jetzt habe ich irgendwo einen Bogen, oder? Ja. Und den lege ich jetzt auf die 4 zum Beispiel. Ja. Und die Pfeile, die muss ich auch ausrüsten, oder? Nein, die werden automatisch auf den Bogen gezogen. Und ich Gut. würde dir raten, vielleicht nicht eines der großen Tiere anzugreifen. Und ich würde dir auch noch einen Tipp geben, wenn du ein Tier hast, was nicht wegrennt, schieß immer auf den Kopf, wenn es geht. Okay. Mach mir Schaden. Ich sehe kein Tier. Hier vorne sind häufig Tiere. Also da, wo Da, du jetzt hier. bist. Hier ist dein erstes Tier. Ich habe Hier, nur schwarz. Das hier. Schieß auf den Kopf. Ich sehe nur schwarz. Ich habe finstere Nacht. Ja, gib mir eine Minute. Mach eine Fackel oder so. Nicht lang fackeln, mach eine Fackel. Boah, und wo ist das Tier? Hier. Auf den Kopf schießen. Ah, da. Mit Klick gedrückt halten, aufladen, bis voll ist und dann auf den Kopf. Mit links gedrückt halten. Ja. Bis voll, dann auf den Kopf. Und nochmal. Das läuft rum. Ja. Nochmal. Nochmal. So, die Pfeile kannst du dann immer wieder rausziehen. Wo ist jetzt das Licht hin? Das Ja, Licht ist Licht weg. ist hier. Wo? Unten rechts. Ah, das Feuer. Und hier. Hier, genau hier. Es liegt hier, am Boden. Ah, aufnehmen. Fackel. So, jetzt habe ich Licht. Und wo ist jetzt das Tier hin? Ist tot, habe ich abgebaut. Aha, das ist schon erledigt. Ja. Wie lange brennt die Fackel? Ist sie endlos? Bis sie kaputt ist. Und übrigens habe ich noch einmal hier. Pack dir das dann auch direkt unten in die Leiste irgendwo, dass du immer einen Schnellzugriff drauf hast. Und du musst nicht direkt alle wegfuttern, immer nur so viel fressen, bis du siehst, dass du noch nicht ganz voll bist. Also ich würde es nicht verschwenden. Okay, gegrilltes Fleisch. Oh, das sieht aber lecker schmecker aus. Und wann muss ich essen? Nahrung 85 von 120, da kann ich jetzt eins essen. Ja, nein, vielleicht. Ja, essen, klar. Gut. Wieso nicht? Jetzt habe ich 105. Passt. Ist gut, oder? Ich habe einen Bart. Ja, der wächst und die Haare wachsen auch. Ah, da kreucht und fleuchtet etwas am Boden. Was ist es? Trilobit Level 20. Ja, wieso nicht? Kann man umbringen. Aber er stirbt nicht so richtig. Ah, jetzt ist er im Wasser. Blöd. Okay. Fackeln. Nicht lang fackeln, so. Was gibt es zu tun? Was kann ich tun? Ressourcenfarm. Also Holz, Stroh und Fasern. Kann ich das mit der Fackel auch? Nee. Ah, das geht doch. Aber du kannst die Fackel mit Rechtsklick am Boden werfen. Nein, ich kann da Beeren und so Zeugs kann ich farmen. Das passt, das geht. Ah, ich bin zu schwer. Okay, ich bin voll. Oh, jetzt läuft er ganz langsam. Werfe ich das jetzt auf unser Haus, das Zeug? Ja. Oder muss ich eine Hier, Kiste machen? Drop's mal einfach, ich nehm's. Droppen, droppen, droppen. Also Inventar und dann dropseln. Ich habe was gedroppt. Ein Kacker. Nee, das war ich. Ah. Wie mache ich jetzt Drop? Oh, Ah, oh. Oder fallen lassen. Ja, geht beides. Okay, ich habe mal Holz gedroppt. Und Stroh und Wasser. Fasern und Stroh. Und Holz. Und ist gut so. So lange wird mal gecraftet. Gut. Und jetzt? Das Haus hat noch keine Wände, kein Dach, kein Bett. Ist noch nicht fertig. Und Erstmal machen wird's wir das. größer. Und dazu brauchen wir... Ah, ich muss mal vielleicht... Muss ich das auch craften, das Zeugs? Speer, Welches Zeug? Speer. Will ich das erlernen? Ich erlerne mal Speer. Ja, wieso nicht? Und ich erlerne mal Steinaxt und ich erlerne mal Lagerfeuer. Gut. Fundament aus Stroh, Stroh, Türrahmen, Lederschlafsack. Strohwand. Du hast gesagt, Stroh bauen wir nicht, hä? Ja. Dann kannst du weiter Ressourcen farmen. Baue ich noch einen Kochtopf? Brauchen wir nicht. Pinsel, Parasursattel, Trainingspuppe. Brauchen wir alles nicht. Steinpfeil? Ja, das craften wir mal. Ja. Die Holzwand muss ich craften, oder? Also lernen, meinst du? Ja. Muss eigentlich nicht. Muss einfach nur Ressourcen farmen. Ich craft, ich baue dann. 10. Ah, Fundament aus Holz. Ich muss nur farmen und du baust. Ja. Okay, ich muss farmen, ich bin der Farmer. Ja. Ich brauche Sonne. Also mit der Axt kann ich Holz farmen, oder? Und mit der Spitzhacke Stroh. Baum fällt. Gut. Ah, ich bin schon wieder überladen. Boah, bin ich langsam. Ich bewege mich nur noch in Zeitlupe. Wo bist du? Ich crafte grad Pfeile, damit ich ein paar Viecher töten kann. Ich schleiche mich zu unserem Haus zurück. Okay. Wenn ich jetzt... Ich habe ja jetzt Holz. Kann ich jetzt da etwas bauen? Theoretisch. Und wie baue ich? Also, wenn ich dann beim Haus bin. Es geht noch einen Moment. Habe ich Fundament erlernt? Habe ich Wand wechseln zu Halten für weitere, wechseln zu Halten für weitere Optionen. Wie geht das jetzt? Taste, die nicht belegt ist. Also. Wie Einfach baue ich? Drop mal, da kann ich bauen. Und wenn ich auch bauen möchte? Dann kannst du's E drauf machen und dann musst du es gucken, dann ist es grün an einem Ort, also du baust es, wenn du es ein Fundament hast. Guck, dass es hier dann grün ist, hier dazwischen und nicht da drinnen und dann drückst du Linksklick. Also ich muss erst Fundament vermutlich habe ich gemacht. Ich habe Fundament aus Holz und Holzwand habe ich erfunden. Ja. Ich mache noch Holztüren. Holztür, Strohtür. Aha, man muss die früheren auch erforschen, sonst geht's nicht. Hä? Also, du hast doch ein Fundament, oder? Holzdecke. Ich habe keine Ahnung, was ich alles habe. Okay, ja, ich denke, ich habe, aber ich habe jetzt alles abgegeben. Du hast die Ressourcen abgegeben. Ja, dir. Also, warte mal. Aber ich kann ja jetzt wieder frische Ressourcen sammeln. Genau. Gut, passt. Also wir haben noch 5 Minuten für unsere erste Folge. Was machen wir jetzt noch? Sinnvollerweise? Ich zeig dir jetzt noch, wie man Fundament baut. Okay, ich gehe noch Also, ich brauche noch ein bisschen Holz. Komm mal zu mir. Zur Basis. Basis hier. Also. Einmal 11. Hier, nimm das mal. Ja, Jetzt gehst ins Inventar, drückst E darauf oder wenn du es unten in der Leiste hast, wählst du es aus. Und dann platzierst du es hier drin. Inventar. Ich habe Ah, dir hier eine Lücke gelassen und du baust das jetzt in diese Lücke rein. Also ich kann das Was? unten in die Schnellleiste oder wie oder was? Kannst es nicht Schnellleiste tun, aber du kannst auch einfach E draufdrücken oder Rechtsklick und dann platzieren. Und dann platzierst du es so, dass es da in der Mitte ist. Also E drücken geht nicht. Halten für weiter. Also Inventar, Ja, dann E draufdrücken dann auswählen, E drücken. Und dann hast du das Grün, da hast du das Grün Ah, vor dir. ja. Genau. So gut. Habe ich jetzt noch mehr von dem Zeug? Nein, Wahrscheinlich nicht. nicht. Gut, okay. Ja, da haben wir ein Pteranodon. Ich kann ein Fundament bauen. Was machen wir mit dem? Töten wir den, oder was? Zähmen, töten. Töten. Einen haben wir schon. Hab schon einen gezähmt. Was, du hast schon gezähmt? Ja, einen. Und jetzt abbauen mit. Ah, der ist schon weg. Mein Wo ist mein Pteranodon? Und dann? Das ist aber nicht aufgewacht und dann war weitergelaufen, oder? Also das ist eingezähmt und der ist jetzt weg. Ja, ich nehme mal an, der. Ich war länger nicht mehr bei dem. Ich nehme mal an, der hat die Benommenheit verloren, ist aufgewacht und ist weggeflogen. Ah, der ist uns untreu geworden. Ja, der war noch nie treu. Ah, der ist nicht Aber das ist treu. nicht schlimm. Also ich kann ja schon mal das craften. Hier. Rüste das mal aus. Wenn du damit auf Dinos einklopfst, werden die dann bewusstlos. Primitiver Holzknüppel. Ja, und jetzt farmst du Stein. Du gehst mit der Axt zu Steinen und klopfst die Steine kaputt. Mit der Axt. Also ich habe jetzt einen primitiven Holzknüppel. Habe ich jetzt. Ui. Jetzt Steine. Okay, Steine. Jetzt Steine kaputt kloppen mit der Axt. Nicht Oh. diese kleinen Steine, die Ah. größeren. Nicht die hier, nicht die hier. Nicht die. Die hier mit der Pickaxe abbauen. Eine mit der Axt, die da vorne. Mit der Axt. Ah, mit der Axt, das ist falsches. Ah, Axt. Mit dem Achsel. Weil mit der Axt bekommst du mehr Stein und mit der Pickaxe bekommst du mehr Metall und mehr Feuerstein. Bei diesen Wassersteinen bekommt man generell mehr Metall. Und deswegen lohnt es sich, die mit Pickaxe abzubauen Also und die normalen Steine mit Axt. Die Steine, die ich jetzt gehackt habe, haben gar nichts gemacht. Also ich krieg Feuerstein, Stein, Feuerstein, Stein. Ja. Gut. Und wir brauchen 125 Steine. Ich habe schon 51. Ich habe auch 50, dann brauchen wir nur noch ein bisschen. Meine Hand ist leer. Die Axt ist kaputt. Ah, meine Axt ist kaputt. Kannst du reparieren. Drück, hast du die Axt auf der 1? Ja. Drück mal 1. Ja. Ist was passiert? Oder passiert nichts? Stroh 0 von 5. Ja, dann halt gedrückt und dann guck, was dir fehlt und dann musst du das farmen. Stroh. Du brauchst Stroh. Hm? Oh, Ja, ich hab ein nein. Stroh. Dings. Irgendwas ist verdorben bei mir. Nicht schlimm. Irgend so eine Beere. Ja, das ist egal. Hier, Stroh. Einmal Stroh bitte, danke. Und jetzt die 1 drücken und Rechtsklick für weitere Optionen. Geht nicht. Nein. Rechtsklick, ah, lang drücken auch nicht. Okay. Oder du kannst auch im Inventar drauf gehen, dann also Rechtsklick drauf machen und dann reparieren. Aber dann musst du gucken, was dir fehlt. Reparieren, eh. Okay, jetzt wird's repariert. Ja. Okay, jetzt habe ich wieder eine Steinaxt. Reparieren. Ja. Die Fackel kann ich auch reparieren. Cool. Bogen. Fallen lassen, entfernen. Ah, okay. Wieder was gelernt. Und ich nehme noch ein bisschen Gewicht, weil ich bin immer so sofort ausgelastet. Okay, Lightning, was steckst du da? Unsere Stunde ist rum. Können wir jetzt hier pausieren und morgen weiterfahren? Zur Hütte. Zur Hütte. Ja, bei der Basis immer. Okay, jetzt sind wir bei der Hütte und jetzt? Das war's mit der Folge. Danke zum Zuschauen. Könnt gerne das Video bei mir liken. Ihr könnt auch zu Handwerker Gamer gehen und es bei ihm die Folge anschauen. Die kommt aber, glaube ich, erst morgen online, oder? Ja, die kommt erst morgen. Ja. Könnt gerne meinen Kanal und seinen Kanal abonnieren. Guckt auch gerne bei ihm vorbei. Habt noch einen tollen Tag, ciao, ciao. Und jetzt beenden. Auch beenden.